uns zusammen zur Gemeinschaft um seinen Tisch. Seine Liebe und seine Gnade sind mit euch allen. Liebe Schwestern und Brüder, der Optimismus, den man noch vor 20 Jahren hatte, dass alles immer noch besser werden würde, ist inzwischen längst verflogen. Soziale Probleme, Umweltkatastrophen, Terror, Kriege und kriegerische Auseinandersetzungen in vielen Teilen unserer Welt und nicht zuletzt die Corona-Pandemie haben die Menschheit in ihre Schranken gewiesen. Die Geschichte des Sündenfalls im Paradies sagt nichts anderes. Wenn der Mensch wie Gott sein will, wenn er seinen eigenen Willen zur allgemeinen Norm macht, dann geraten die Verhältnisse durcheinander. Der menschgewordene Gott Jesus Christus hat mit seiner Botschaft verkündet und mit seinem Leben gezeigt, worauf es ihm für uns ankommt. Wir werden heute hören, wer den Willen meines Vaters im Himmel tut, der ist für mich Bruder und Schwester und Mutter. Rufen wir zu Beginn dieses Gottesdienstes zu ihm. Herr Jesus Christus, du bist gekommen, uns ein Beispiel der Liebe des Vaters zu sein. Herr, erbarme dich unser. Herr, erbarme dich unser. Herr Jesus Christus, du warst allen Menschen in geschwisterlicher Liebe zugewandt. Christus, erbarme dich unser. Christus, erbarme dich unser. Herr Jesus Christus, du hast deine Jüngerinnen und Jünger und damit auch uns aufgefordert, deine frohmachende Botschaft der Liebe zu verkünden, in Wort und in Tat. Herr, erbarme dich unser. Herr, erbarme dich unser. Liebe Schwestern und Brüder, immer schneller, immer besser, immer höher, immer weiter. Das war immer wieder neu die Devise in unserer Gesellschaft. Ja, ist es nun. Aber wir spüren Grenzen. Gott ist trotzdem am Werk, auch wenn wir meinen, er scheint weit weg zu sein. Er setzt mit einem anderen Maßstab an, mit dem Maßstab der Liebe. In seinem Sohn Jesus Christus ist diese Liebe sichtbar, spürbar und erfahrbar geworden. Singen wir ihm, unseren Gott, dafür Gloria, dankbaren Herzen, Lob und Preis. Darum bitten wir dich, durch ihn, Jesus Christus, deinen Sohn, unseren Herrn und Gott, der in Gemeinschaft mit dir und dem Heiligen Geist lebt und Leben schenkt von Ewigkeit zu Ewigkeit. Amen.
Lesung aus dem Buch Genesis. Nachdem Adam von der Frucht des Baumes gegessen hatte, rief Gott, der Herr, nach ihm und sprach zu ihm: Wo bist du? Er antwortete: Ich habe deine Schritte gehört im Garten. Da geriet ich in Furcht, weil ich nackt bin, und versteckte mich. Darauf fragte er: Wer hat dir gesagt, dass du nackt bist? Hast du von dem Baum gegessen, von dem ich dir geboten habe, davon nicht zu essen? Adam antwortete: Die Frau, die du mir beigestellt hast, sie hat mir von dem Baum gegeben, so habe ich gegessen. Gott, der Herr, sprach zu der Frau: Was hast du getan? Die Frau antwortete: Die Schlange hat mich verführt, so habe ich gegessen. Da sprach Gott, der Herr, zur Schlange: Weil du das getan hast, bist du verflucht, unter allem Vieh und allen Tieren des Feldes. Auf dem Bauch wirst du kriechen und Staub fressen alle Tage deines Lebens. Und Feindschaft setze ich zwischen dir und der Frau, zwischen deinem Nachkommen und ihrem Nachkommen. Er trifft dich am Kopf und du triffst ihn an der Ferse. Wort des lebendigen Gottes. Lesung aus dem zweiten Brief des Apostels Paulus an die Gemeinde in Korinth. Schwestern und Brüder, wir haben den gleichen Geist des Glaubens, von dem es in der Schrift heißt: Ich habe geglaubt, darum habe ich geredet. Auch wir glauben und darum reden wir. Denn wir wissen, dass der, welcher Jesus den Herrn auferweckt hat, auch uns mit Jesus auferwecken und uns zusammen mit euch vor sich stellen wird. Alles tun wir euretwegen, damit immer mehr Menschen aufgrund der überreich gewordenen Gnade den Dank vervielfachen zur Verherrlichung Gottes.
Darum werden wir nicht müde, wenn auch unser äußerer Mensch aufgerieben wird, der innere wird Tag für Tag erneuert. Denn die kleine Last unserer gegenwärtigen Not schafft uns im maßlosen Übermaß ein ewiges Gewicht an Herrlichkeit. Uns, die wir nicht auf das Sichtbare, sondern auf das Unsichtbare blicken. Denn das Sichtbare ist vergänglich, das Unsichtbare ist ewig. Wir wissen, wenn unser irdisches Zelt abgebrochen wird, dann haben wir eine Wohnung von Gott, ein nicht von Menschenhand errichtetes, ewiges Haus im Himmel. Wort des lebendigen Gottes. In jener Zeit ging Jesus in ein Haus und wieder kamen so viele Menschen zusammen, dass er und die Jünger nicht einmal mehr essen konnten. Als seine Angehörigen davon hörten, machten sie sich auf den Weg, um ihn mit Gewalt zurückzurufen, denn sie sagten, er ist von Sinnen. Die Schriftgelehrten, die von Jerusalem herabgekommen waren, sagten, er ist von Beelzebul besessen. Mit Hilfe des Herrschers der Dämonen treibt er die Dämonen aus. Da rief er sie zu sich und belehrte sie in Gleichnissen. Er sagte, wie kann der Satan den Satan austreiben? Wenn ein Reich in sich gespalten ist, kann es keinen Bestand haben. Wenn eine Familie in sich gespalten ist, kann sie keinen Bestand haben. Und wenn der Satan sich gegen sich selbst erhebt und gespalten ist, kann er keinen Bestand haben, sondern es ist um ihn geschehen. Es kann aber auch keiner in das Haus des Starken eindringen und ihm den Hausrat rauben, wenn er nicht zuerst den Starken fesselt. Erst dann kann er sein Haus plündern. Amen, ich sage euch, alle Vergehen und Lästerungen werden den Menschen vergeben werden, so viel sie auch lästern mögen. Wer aber den Heiligen Geist lästert, der findet in Ewigkeit keine Vergebung, sondern seine Sünde wird ewig an ihm haften. Sie hatte nämlich gesagt, er hat einen unreinen Geist. Da kamen seine Mutter und seine Brüder. Sie blieben draußen stehen und ließen ihn herausrufen. Es saßen viele Leute rundherum und man sagte zu ihm, siehe,
deine Mutter und deine Brüder stehen draußen und suchen dich. Er erwiderte, wer ist meine Mutter und wer sind meine Brüder? Und er blickte auf die Menschen, die im Kreis um ihn herum saßen und sagte, das hier sind meine Mutter und meine Brüder. Denn wer den Willen Gottes tut, der ist für mich Bruder und Schwester und Mutter. Evangelium unseres Herrn Jesus Christus. Liebe Schwestern und Brüder, einen Film, ein Buch, verschiedene Erlebnisse oder Erfahrungen bezeichnen wir als spannend. Unsere ganze Aufmerksamkeit wird in den Bann gezogen, wir sind konzentriert und wie gefesselt bei der Sache. In gewisser Weise passt das heutige Evangelium auch in diese Schiene. Wird uns da doch ein Jesus vor Augen geführt, den wir so nicht kennen, der so ganz und gar nicht zu dem lieben Jesus passt, wie wir ihn so am liebsten haben. Dürfen wir uns ein Lieblingsbild von Jesus aussuchen, dann würden wir wohl gern zu Jesus als dem guten Hirten beispielsweise oder zu Jesus als dem Freund der Kinder oder zu einem Herz-Jesu-Bild oder zu einem Bild der Schwester Faustina, von deren Jesusbild blendende Strahlen ausgehen oder Ähnlichem tendieren. Das heutige Evangelium lässt uns 3 Jesusbilder sehen. Jesusbilder, die gerne verdrängt werden, die in unserer Frömmigkeitsgeschichte gerne außen vor gelassen werden. Es sind jedoch 3 ganz spannende und zum Nachdenken anregende Wesenszüge unseres Jesus. Da ist einmal der verrückte Jesus. Wortwörtlich steht im heutigen Evangelium, er ist von Sinnen. Und das hören wir aus dem Mund seiner Angehörigen. Als verrückten Kerl bezeichnen sie ihn. Wer sich gegen die Tradition stellt, wer sich mit Zöllnern, Sündern und Dirnen abgibt, wer sich sogar noch mit ihnen zu Tische sitzt, wer frisst und säuft, der steht einfach quer zu dem, was sich für einen anständigen Bürger und einen Mann aus einfachem Haus gehört. Da ist daneben aber auch der schlagfertige Jesus. Die Pharisäer halten ihn für einen, der mit dem Teufel im Bund steht und verteufeln ihn deshalb. Doch Jesus verteidigt sich gar nicht groß, sondern greift die Argumentation der Gegner auf und entlarvt sie schlagfertig als totalen Blödsinn. Wenn der Anführer der Dämonen selbst die Teufel austreiben würde, dann würde er sich doch sein eigenes Grab schaufeln.
So argumentiert Jesus. Und die Glaubenswächter, die Pharisäer, die Schriftgelehrten haben diesem schlagfertigen Jesus nichts entgegenzusetzen. Und schließlich ist da noch der anstößige Jesus. Der seine eigene Mutter und seine eigenen Angehörigen provoziert und brüskiert. Wer sind denn meine Mutter und meine Brüder? Da ist nichts von einem braven Buben und treuen Familienmitglied mehr übrig. Nichts von einem lieben Jesus mit sanftem Herzen. Liebe Schwestern und Brüder, dieser verrückte, schlagfertige und anstößige Jesus ist im Vergleich zum lieben, friedlichen und geduldigen Jesus immer zu kurz gekommen. Ja, viele meinen bis heute, ihn so zu sehen, sei ganz und gar gotteslästerlich. Aber vielleicht wäre unser Christentum heute im guten Sinn verrückter und mutiger und würde von manchen bürgerlichen Mentalitäten abrücken und für überraschende Positionen in unserer Gesellschaft sorgen, würden wir diesen verrückten Jesus ernst nehmen und in seinem Sinne nicht einfach mit der Masse mitspielen. Vielleicht wären wir als Christen schlagfertiger und mutiger, die nicht bei jeder Kritik den Kopf einziehen und stattdessen sich der Diskussion stellen und mit Argumenten manche oberflächliche Kritik an Glauben und Kirche entlarven, würden wir den schlagfertigen Jesus nicht einfach verstecken. Vielleicht hätten wir mehr anstößige Christen, die andere zum Nachdenken anstoßen, die auch bereit sind anzuecken und nicht den Weg des geringsten Widerstands gehen, wenn uns der anstößige Jesus nicht selbst suspekt wäre. Liebe Schwestern und Brüder, der verrückte, der schlagfertige und der anstößige Jesus des heutigen Evangeliums, ich muss es so sagen, ist mir sehr sympathisch. Dieser Jesus, der viel zu oft und viel zu lange unter den Teppich gekehrt wurde, könnte uns vor einem langweiligen, unmündigen und fantasielosen Christsein bewahren. Wer weiß, vielleicht wäre unser Glaube für uns selbst und auch für die Menschen um uns herum viel spannender, viel einladender und viel fesselnder, würden wir nicht die verrückten, schlagfertigen und anstößigen Wesenszüge Jesu so leichtfertig vertuschen. Liebe Schwestern und Brüder, der Glaube an Jesus Christus ist mindestens genauso spannend, genauso fesselnd, genauso begeisternd wie so mancher will, wie so manches Buch. Wir müssen nur auf ihn schauen, uns von ihm fesseln, ansprechen und begeistern lassen. Amen. Sprechen wir miteinander das Glaubensbekenntnis. Ich glaube an Gott, den Vater, den Allmächtigen, den Schöpfer des Himmels und der Erde, und an Jesus Christus, seinen eingeborenen Sohn, unseren Herrn, empfangen durch den Heiligen Geist, geboren von der Jungfrau Maria, gelitten unter Pontius Pilatus,
gekreuzigt, gestorben und begraben, hinabgestiegen in das Reich des Todes, am dritten Tage auferstanden von den Toten, aufgefahren in den Himmel, er sitzt zu Rechten Gottes des allmächtigen Vaters, von dort wird er kommen, zu richten die Lebenden und die Toten. Ich glaube an den Heiligen Geist, die heilige katholische Kirche, die Gemeinschaft der Heiligen, Vergebung der Sünden, Auferstehung der Toten und das ewige Leben. Herr unser Gott, im Vertrauen auf deine Liebe und deine Barmherzigkeit, die stärker ist als alles Ungenügen, alles Unvermögen und alle Schuld, tragen wir dir unsere Bitten vor. Erweise an all denen deine Barmherzigkeit, die unter dem Machtwillen und dem Egoismus vieler ihrer Mitmenschen leiden. Schenke du ihnen deinen Trost, Gott unser Vater. Wir bitten dich, Herr. Erweise an all denen deine Barmherzigkeit, die auf die schiefe Bahn geraten sind und aus eigener Kraft nicht mehr auf den rechten Weg zurückfinden. Schenke du ihnen neue Perspektiven für ihr Leben, Gott unser Vater. Wir bitten dich, Herr. Erweise an all denen deine Barmherzigkeit, die aus Unkenntnis oder Verblendung gegen den christlichen Glauben hetzen oder gar Gewalt anwenden. Schenke du ihnen Einsicht in ihr Tun, Gott unser Vater. Wir bitten dich, Herr. Erweise an all denen deine Barmherzigkeit, die vereinsamt ihren Lebensabend verbringen müssen. Schenke du ihnen deine liebevolle Nähe, Gott unser Vater. Wir bitten dich, Herr. Erweise an all denen deine Barmherzigkeit, die mit schwerer Schuld beladen aus dieser Welt gegangen sind. Schenke du ihnen deine Güte und dein Heil, Gott unser Vater. Wir bitten dich, Herr. Erweise deine Barmherzigkeit, wenn wir dir in einem Augenblick der Stille unsere ganz persönlichen Anliegen, die Anliegen aller Mitglieder unserer freien Gemeinschaft und die Anliegen aller Menschen guten Willens vortragen. Gott unser Vater. Wir bitten dich, Herr. Gott unser Vater, höre unsere Bitten, die ausgesprochenen wie die unausgesprochenen, und erhöre sie durch Jesus Christus, unseren Herrn.
Lasst uns beten. Herr unser Gott, wir können dir nichts geben, was wir nicht von dir empfangen haben. Aber aus unseren Händen nimmst du Brot und Wein entgegen, die Gaben deiner Schöpfung, die wir für die Gedächtnisfeier von Jesu Tod und Auferstehung bereitet haben. Wir bitten dich, nimm diese Gaben, Brot und Wein aus unserer Hand entgegen und mache sie zu Zeichen der liebenden Gegenwart Jesu, der mit dir lebt und uns seine Nähe und Liebe schenkt, von Ewigkeit zu Ewigkeit. Amen. Der Herr ist mit euch. Und mit deinem Geiste. Wo habt ihr euer Herz? Wir haben sie dein Herr. Lasst uns danken dem Herrn, unserem Gott. Das ist schön und recht. Wir danken dir, Vater, Herr des Himmels und der Erde, und preisen dich um unseren Herrn Jesus Christus. Durch ihn, dein Wort, hast du die Welt geschaffen und lenkst sie in deiner Weisheit. Ihn, deinen menschgewordenen Sohn, hast du uns zu Mitleid. Er hat eine Botschaft verkündet und uns gerufen, ihm im Glauben zu folgen. Er hat uns erlöst durch sein Kreuz und mit einem Geiste besiegt. Er ist der Weg, auf diesem Weg gelangen wir zu dir. Er ist die Wahrheit, sie allein macht uns frei. Er ist das Leben und erfüllt uns mit Freude. Durch ihn führst du deine Töchter und Söhne zusammen zu einer einzigen Familie. Darum rühmen wir jetzt und in Ewigkeit deiner Barmut und singen mit den Chören der Engel das Lob deiner Herrlichkeit. Ebenso nahm er nach dem Mahl den Kelch, dankte wiederum, reichte den Kelch seinen Jüngern und sprach: Nehmt und trinkt alle daraus, das ist der Kelch des neuen und ewigen Bundes, mein Blut, das für euch und für alle vergossen wird zur Vergebung der Sünden. Tut dies zu meinem Gedächtnis.
feiern wir das Gedächtnis deines Sohnes. Wir verkünden sein heilbringendes Leiden und seine glorreiche Auferstehung und Himmelfahrt und erwarten seine Wiederkunft. So bringen wir dir mit Lob und Dank dieses heilige und lebendige Opfer. Schau gütig auf die Gabe deiner Kirche, denn sie stellte das Lamm vor Augen, das geopfert wurde und uns nach deinem Willen mit dir versöhnt hat. Stärke uns durch den Leib und das Blut deines Sohnes und erfülle uns mit seinem Heiligen Geist, damit wir ein Leib und ein Geist werden in Christus. Er mache uns auch immer zu einer Gabe, die dir wohlgefällt, damit wir das verheißene Erbe erlangen mit deinen Auserwählten, mit der seligen Jungfrau und Gottes Mutter Maria, mit ihrem Bräutigam, dem heiligen Josef, mit deinen Aposteln und Märtyrern, mit dem heiligen Petrus, mit den heiligen Kaspar, Melchior und Balthasar, mit den heiligen Apostelfürsten Petrus und Paulus, mit allen unseren Namenspatronen und mit allen Heiligen, auch deren Fürsprache wir vertrauen. Barmherziger Gott, wir bitten dich, dieses Opfer unserer Versöhnung bringe der ganzen Welt Frieden und Heil. Beschütze deine Kirche auf ihrem Weg durch die Zeit und stärke sie im Glauben und in der Liebe. Deinen Diener, unseren Papst Franziskus, unseren Bischof Rudolf und die Gemeinschaft aller Bischöfe, unsere Priester, Ordenschristen und Diakonen, alle Frauen und Männer und Kinder, die du selbst mit deinem Dienst in deiner Kirche beauftragt hast, und das ganze Volk deiner Erlösung. Erhöre, gütiger Vater, die Gebete und Anliegen der hier versammelten Gemeinde und aller Mitglieder unserer freien Gemeinschaft und aller Menschen guten Willens. Führe zu dir auch alle deine Töchter und Söhne, die noch fern sind von dir. Erbarme dich aller unserer verstorbenen Schwestern und Brüder und aller, die in deiner Gnade aus dieser Welt geschieden sind. Bedenke mit diesem Gottesdienst auch mit Josef Wittmann an seine verstorbenen Eltern, mit den Mitgliedern der Freiwilligen Feuerwehr Tiefenbach, an das verstorbene Mitglied Emil Danzer, mit den Sudanen der Marianischen Männerkongregation Tiefenbach, an den verstorbenen Sudanen Johann Windretter, mit Günter Zill an seinen verstorbenen Bruder Reinhold, sowie schließlich mit Helga Krämer an ihrem verstorbenen Ehemann. Nimm diese und alle Verstorbenen auf in deine Herrlichkeit und mit ihnen allen das auch uns, wie du verheißen hast, zu Tische sitzen einst in deinem Reich. Darum bitten wir dich durch unseren Herrn Jesus Christus, denn durch ihn schenkst du der Welt alle guten Gaben. Denn durch ihn und mit ihm und in ihm ist dir von allmächtiger Vater in der Einheit des Heiligen Geistes alle Herrlichkeit und Ehre jetzt und in Ewigkeit. In Jesus Christus, so lieb, so fürsorglich, so sanft, so geduldig oder auch so verrückt, so schlagfertig und anstößig er auch sein mag, ist Gott selbst ganz nah, uns ganz nah. Und mit diesen Worten und in seinem Namen dürfen auch wir Vater zu ihm sagen. Tun wir das gemeinsam und voll Vertrauen. Vater unser im Himmel, geheiligt werde dein Name, dein Reich komme, dein Wille geschehe, wie im Himmel, so auf Erden. Unser tägliches Brot gib uns heute und vergib uns unsere Schuld, wie auch wir vergeben unseren Schuldigern. Und führe uns nicht in Versuchung, sondern erlöse uns von dem Bösen. Denn dein ist das Reich und die Kraft und die Herrlichkeit in Ewigkeit. Der Friede des Herrn ist alle Zeit mit euch allen. Und mit deinem Geist.
zu geben für ihren Weg und uns Kraft zu geben für unseren Weg. Schauen wir und rufen wir, Herr, ich bin nicht würdig, dass du eingehst unter mein Dach, aber sprich nur ein Wort, so wird meine Seele gesund.
Lasst uns beten. Herr, es ist schön und macht glücklich, bei dir zu sein. Vor uns liegt eine neue Woche. Manches, was nicht abgeschlossen ist, geht einfach weiter. Manches kommt neu hinzu. Manches wird uns da überfallen. Wir bitten dich, schenke uns deinen Segen auch für die Menschen, mit denen wir leben, die wir lieben, auf die wir uns freuen, mit denen wir uns schwer tun. Öffne unsere Augen und Herzen für die vielen Wunder, die uns täglich begegnen. In deiner Liebe geht uns die Welt neu auf, durch ihn, Jesus Christus, unseren Herrn. Liebe Schwestern und Brüder, in der Nacht von Freitag auf Samstag hat Gott unseren Mitbruder Herrn Johann Schmidt aus Bieberbach, zuletzt im WRK Seniorenheim in Bad München, im Alter von 85 Jahren zu sich gelegt. Am kommenden Freitag ist um 18 Uhr im Friedhof in Bieberbach die Aussegnung. Am kommenden Samstag ist um 9:30 Uhr in Bieberbach im Friedhof die Urnenbeisetzung, um 10:30 Uhr dann in der Expulsturkirche in Bieberbach das Requiem. Ich möchte hinzufügen, aufgrund der beengten Platzverhältnisse jeweils im Friedhof die Beisetzung und das Requiem der Kirche im Familienkreis. Beten wir für unseren Mitbruder und für seine Angehörigen. Vater unser im Himmel, geheiligt werde dein Name, dein Reich komme, dein Wille geschehe, wie im Himmel, so auch auf Erden. Unser tägliches Brot gib uns heute und vergib uns unsere Schuld, wie auch wir vergeben unseren Schuldigern. Und führe uns nicht in Versuchung, sondern erlöse uns von dem Bösen. Gegrüßet seist du, Maria, voller Gnade, der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Frauen, und gebenedeit ist die Frucht deines Leibes, Jesus. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns Sünder, jetzt und in der Stunde unseres Todes. O Herr, gib unserem Mitbruder Johann Schmidt das ewige Leben. Und das ewige Leben leuchtet. Herr, lass ihn nun für immer leben in deinem Frieden. Liebe Schwestern und Brüder, gehen wir mit Gottes Segen. Gehen wir in dem Bewusstsein, er ist, egal was kommt, an unserer Seite. Der Herr ist mit euch. Und mit deinem Geist. Gott, der allmächtige Vater, segnet euch und schenkt euch gedeihliches Wetter. Er hält Blitz, Hagel, Starkregen, Dürre und auch jedes andere Unheil von euch fern. Amen. Er segnet die Felder, die Gärten und den Wald, indem er genügend Sonne und auch Regen schenkt, damit ihr euch an den Früchten der Erde erfreuen könnt. Er begleitet eure Arbeit, damit ihr in Dankbarkeit und Freude gebrauchen könnt, was durch die gerettete Natur und die Mühe des Menschen gewachsen ist. Amen. Und der Segen des allmächtigen Gottes, der Segen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes kommt über euch und unser Land, über eure Arbeit und die Früchte der Erde und bleibt bei uns alle Zeit. Geht nun, ihr seid gesendet, Gottes Segen in euch und durch euch wirken zu lassen. Dank sei